Cabin crew, prepare for landing. Prepare for landing. Meine Damen und Herren, die Ortszeit im sonnigen Frankfurt 5 Uhr und 50 Minuten. Bleiben Sie bitte noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir in der endgültigen Parkposition angekommen sind. Kapitän Pointner und die gesamte Besatzung möchten sich jetzt recht herzlich von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie haben sich wohlgefühlt auf diesem Flug und mit uns. Wir wünschen Ihnen jetzt einen schönen Aufenthalt hier oder gegebenenfalls eine sichere und angenehme Weiterreise.
Meine Damen und Herren, da jederzeit unerwartete Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, sobald Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Dies dient Ihrer eigenen Sicherheit. Ladies and gentlemen, as turbulence might occur unexpectedly at any time, you're required to fasten your seatbelt as soon as you have taken your seat. This is in the interest of your own safety. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet wurden. Kapitän Bosler und die Crew verabschieden sich jetzt von Ihnen. Wir wünschen Ihnen einen schönen Aufenthalt und sagen auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign above your head has been switched off. Captain Bosler and his crew would like to say goodbye to you now. We wish you a nice time here. Auf Wiedersehen.
genau. Deswegen, wenn die so groß, ich habe den großen Universum, ja. Hat sich so ja, der erste ist ja 16 bis 20 Jahre. Das Geile ist, Wiki muss jetzt neu machen. Kannst du lesen, das Universum ist ja auch noch ganz neu. Die auf meine Stelle so sicher. Nein, ich glaube, das ist keine Ahnung, seit 66. Wie der Typ beim Blogger mit